Da sind ganz am Wohnwagen. Oh wei. Hier kommt ein Auto. Oh wei. Oh, guck mal. Der Passat da, ne? Der da. Ach so, ja. Aber guck mal, wie krass sich der Tiguan. Guck mal, der Tiguan da vorne. Da siehst du nicht, dass da vorne ein Dacia oder wie.